Seid ihr herzlich willkommen! Eine Liebesorakel Was erzählen die Karten? Das schauen wir jetzt an. Hier sehen wir die Sternenhimmel und das bringt Glück. Bedeutet auch, dass diese Begegnung, diese Liebe ist im Sternen geschrieben ist. Also es gibt auch keine Zufälle. Was diese Karte noch bedeuten kann, das ist deine Spiritualität. Und hier ist das Herz, also eine große Liebe. Und so ist es im Sternen geschrieben. Und diese Liebe gibt dir Kraft oder du gibst ihm Kraft. Die Karten zeigen, es gibt keinen Zufällen, sondern all das, was jetzt passiert, ist im Sternen geschrieben. Das ist eine große Liebe und das gibt euch beide die Kraft. Und wie geht das weiter, deine Zukunft? Dieses Bild bedeutet Freundschaften, Bekanntschaften, aber symbolisiert auch die Treue. Und die Sonne bedeutet die Wahrheit, aber auch die Ausstrahlung, die Anziehungskraft zwischen euch beide. Was diese Karte noch bedeuten kann, dass bis Sommermonaten ändert sich etwas in die Liebepartnerschaft. Zwei Karten kamen, einmal das Bär, wieder die Kraft. Diese Liebe gibt dir Kraft oder du gibst ihm Kraft und hier die Lilien zeigen die Reinheit oder hier klärt sich etwas auf. Was in Lunomark-Karten dieser Lilien bedeuten kann, das ist die Intimität. Und hier sehen wir die Karten nochmal. Er ist treu, die Wahrheit kommt ins Licht, habt ihr die Anziehungskraft? Das gibt euch Kraft und hier klärt sich etwas auf. Und welche Überraschung erwartet dich noch? Hier sehen wir die Luft-Element, die Leichtigkeit, die Ideen, die Kommunikation. Und diese Karte bedeutet auch Veränderungen. Also etwas ändert sich in deinem Leben. Welche Überraschung kommt noch? Er steht hier im Mittelpunkt und er macht diesen Weg. Er nähert sich zu dir. Und er kommt nicht mit leeren Händen, sondern überreicht diese Blumenstrauß oder ein Geschenk. Er kommt immer mehr zum Leichtigkeit, er möchte mit dir sprechen, er kommt zu dir und er überrascht dich mit diesen Blumen oder mit einem Geschenk. Diese Blumen kann auch deine Schönheit, auch deine Weiblichkeit symbolisieren. Und ich wünsche dir einen schönen Tag. Alles Gute und alles Liebe.